Wie kann man am besten lernen, Perspektive aus dem Kopf zu zeichnen, also einen Gegenstand beliebig zu drehen? Dazu hatte ich heute Besuch in meinem Atelier. Eine Frau hat mir gesagt, jedes Mal, wenn sie das Buch zumacht, wird es dunkel. Also sie kann es nicht aus dem Kopf reproduzieren, was sie dort in dem Buch sieht. Ja? Also, wie lernen wir das am besten? Ganz einfach, indem wir uns ein Objekt nehmen und immer wieder üben. Ja? Es macht die Vorstellungskraft letztendlich und die Wiederholung, damit wir Gegenstände aus dem Kopf zeichnen können. Und dafür eignen sich immer die einfachen. Also, lasst uns heute eine spezielle Übung machen. Ich werde die Streichholzschachtel in verschiedenen Richtungen drehen. Eine weitere Übung und wir sehen uns gleich nach dem Trailer. So, los geht's. Also, lasst uns beginnen, eine normale Streichholzschachtel in verschiedenen Ansichten von verschiedenen Standpunkten zu zeichnen. Wiederholung macht den Meister. Also, legen wir los. Wir sagen, die Streichholzschachtel soll vor uns liegen. Ich versuche das mal so ungefähr hinzubekommen. Vor uns, mittig, ja? So. Du siehst, wir haben jetzt das Gefühl, dass unser Standpunkt hier ist. Wir können leicht drauf gucken und die Streichholzschachtel liegt direkt vor uns. So, weiter geht. Jetzt wollen wir diese Schachtel in einer anderen Ansicht zeichnen und zwar ein wenig drehen. Also, sie liegt immer noch vor uns. Das nennt man Frontalperspektive. Und jetzt verändere ich den Winkel. Und du musst sehen, wie sich das ungefähr alles verschiebt. Ja. So, du siehst, jetzt haben wir das Gefühl, wir gucken so rauf. Ja, wir sehen noch nicht ganz die Seite. Ich schaue mal, ob ich das in der Kamera so hinbekomme. Ja, so ungefähr. Ja. Also, die Seite kommt zu uns. Okay? So, weiter geht's. Wir zeichnen die nächste Ansicht. Jetzt wollen wir die ganze Schachtel ein wenig drehen. Sie bleibt trotzdem in dieser Ebene vor uns. So, also die linke Seite dieser Schachtel wird jetzt sichtbar. So, du siehst, wir sehen die linke Seite. Die Grundform bleibt gerade vor uns. Und hier gehen wir sozusagen in diese Richtung. Ja? So, du siehst, wir können so uns vorstellen, wie wir einfach diese Schachtel drehen. Ja? Horizontal drehen, ganz einfach. Übrigens, wenn dir meine Arbeit hier gefällt, lass mir gerne jetzt kurz ein Like da und abonniere meinen Kanal. Vielen Dank, weiter geht's mit dem Video. Okay, also wir haben gesagt, wir haben sie horizontal gedreht. Jetzt werden wir mal das Ganze, die Schachtel, so zeichnen. Ja, also wir kippen sie nach oben. Los geht's. So, also wir haben diese Form vor uns. Und jetzt geht der obere Teil von uns weg. Ja? Weißt du? Also wir haben das Gefühl, die Streichholzschachtel ist jetzt genau mittig vor uns. Ja, wir können weder die eine Seite noch die andere Seite sehen.
Jetzt zeichnen wir die nächste Ansicht. Jetzt gehen wir so rauf. Du siehst, wie sich die Ansicht verschoben hat. Diese Seite ist hier fast vollständig gerade vor uns. Und wir haben das Gefühl, hier ist unsere Linie, ja, und die Kante kommt zu uns hin. Ja, Horizontlinie ist dann immer etwas höher. Warum? Weil wir können raufschauen. Ja? Okay, jetzt drehen wir das ganze Ding so rum. Okay. Also wir wollen die linke Seite sehen und wir wollen trotzdem eine Draufsicht haben. So. Du merkst also, ein Buch allein reicht nicht, sondern man muss das wirklich Schritt für Schritt üben, immer wieder drehen. Das ist eine hervorragende Übung für zu Hause, sich eine Schachtel zu nehmen, sich die anzugucken. Wie verhalten sich die Seiten? Und dann horizontal drehen, vertikal drehen, in allen möglichen Richtungen drehen, die dir sozusagen einfallen. So, weiter geht's. Jetzt werden wir diese Frontalperspektive, die wir hatten, in eine Übereckperspektive schieben. Ja, wir bringen jetzt also noch mehr Tiefe rein in unsere Schachtel. Los geht's. Also, wir haben hier die vordere Seite wieder, die leicht von uns abgewinkelt ist. Hier gehen wir relativ steil. Oh, muss nicht so schnell zeichnen. Und hier kommt dann unsere Schachtel, sodass wir das hier sehen. Ja. Die vorderen Linien immer betonen, damit du Tiefe reinbekommst. Okay? So, siehst du, jetzt haben wir ungefähr so. Draufsicht, Seitenansicht, linke Seite. So, jetzt wollen wir die Schachtel horizontal drehen. Das heißt, wir fangen hier wieder an, werden hier etwas steiler und werden hier etwas flacher. So, muss mich ganz schön verdrehen hier wegen der Kamera. Ja, du siehst, wir sehen jetzt mehr von der linken Seite und haben jetzt praktisch den Effekt. Ja, wir drehen sie sozusagen Stück für Stück und da die Linien alle dranhängen an dieser Schachtel, drehen sie sich alle natürlich mit rum sozusagen. Ja. Wir sehen hier also mehr hier und die Schrägen werden auch steiler als hier links. So, weiter geht's hier. Jetzt drehen wir das Ganze noch weiter rum, dass es ungefähr so vor uns steht. So. Wir zeichnen die Seite jetzt noch etwas steiler. Und diese Seite etwas flacher. So, siehst du? So, jetzt kommt die ganze
Ich muss den hier ein bisschen schräger machen. So. Damit es perspektivisch genauer wird. So. Siehst du? Wir können die Schachtel also beliebig hin und her drehen. Probier es zu Hause mit der Schachtel, aber auch ohne Schachtel. Ja? Und wenn du wirklich wissen willst, wie das losgeht, dann komm auf meine Akademie. Dann vermeidest du zukünftige Fehler und hebst dich wirklich von der Masse ab, ja, indem du wirklich korrekt zeichnen kannst und daraus ganz klare Motive entwickeln kannst, auch für die Natur. Ja. Das verhält sich immer so, dass du hier unglaublich viel lernst. Man denkt jetzt, oh ja, relativ einfach hier von der Zeichnung her, verstehe ich. Wichtig ist aber, wenn das Buch zu ist, ja, dass du das aus dem Kopf zeichnen kannst, auch ohne die Schachtel. Ohne die Schachtel. Ja. Ich gebe sie dir jetzt hier bloß zur Ansicht. So, was haben wir jetzt noch? Ich will jetzt noch eine weitere Ansicht zeichnen. Mal schauen, ob wir hier noch hinkommen. Ja, klappt noch gut. Also, ich stelle jetzt die Schachtel einfach mal auf den Kopf. Einfach mal so ein bisschen schräg. Ja, damit man nicht nur in den einfachen Perspektiven bleiben, sondern auch ein bisschen schräg gehen. Also ich kippe sie einfach an. So, dazu ziehen wir einfach diese Linien etwas schräg. So, kommen denn hier hoch. Ja, die Schachtel geht ja von uns weg sozusagen. Das zeigen wir durch das Konvergieren der Linien. Auch ein bisschen gerader zeichnen. So. Ja. So, und dann würde die Schachtel, wenn wir hier noch so einen Schatten andeuten, dann siehst du viel besser, was gemeint ist. Ja? Also das ist sozusagen eine Geschichte, die du immer brauchen wirst, wenn du zeichnest, malst, egal mit Acryl, Öl. Dieses Verständnis der Perspektive ist ganz, ganz wichtig zu verstehen. So, welche Ansicht wollen wir noch machen? Vielleicht eine Ansicht von oben noch. Also, ja, wir machen mal einfach, dass wir von oben rauf gucken. Die zeichne ich hier noch mit ein. So. Also, dass die Streichholzschachtel von uns weggeht. Ja, schau mal. So ist mein Plan ungefähr. Ich hoffe, ich habe sie richtig in die Kamera gezeigt. So, siehst du? Jetzt haben wir den Eindruck, die ist direkt, wir gucken von oben rauf und die geht von uns weg sozusagen. Ja. Den mache ich hier ein bisschen leichter, damit mehr Tiefe entsteht. Da siehst du gleich, es ist immer wichtig, welche Linien wir, Frosch im Hals, welche Linien wir betonen. Ja. So, und hier können wir jetzt beispielsweise noch als Zusatz machen wir mal einfach unsere Schachtel auf hier. So, dazu nehme ich mal kurz mal die Linie hier ein bisschen schwächer. So, dann gehen wir hier raus. Ja, wird ein bisschen knapp. Ich hoffe, ich kriege das hin. Siehst du, wenn wir einmal dieses System haben, mal die anderen Linien hier wegradieren, damit klar zu sehen ist, was ist vorne, was ist hinten. Wenn wir halt dieses System haben, können wir das
beliebig erweitern. Ja? So, dann würde diese Linie hier zu sehen sein, also der Boden, der hier ist. Wisst ihr, was ich meine? Voraussetzung ist aber, dass halt die Grundformen hier stimmen. Ja? Ich habe das jetzt hier nicht schräg genug gemacht, sehe ich gerade. Hier habe ich die Linie einfach zu zackig gezogen. Ja, hier muss die natürlich auch hier schräger rein, so, damit es perspektivisch hier einen Sinn macht. So, du siehst, verzeichnen kann man sich immer. Vollkommen unwichtig. Wichtig ist, damit man weiß, worauf man hinaus will. Ja? Also du kannst so die Schachtel einfach aufmachen. Ja, hinten ist ein bisschen dunkler. So einfach kann man praktisch aus einer Perspektive dann das immer beliebig erweitern. Ja, die Leute machen halt ziemlich oft, fragen halt immer wieder, hier muss ich auch schräger, fragen halt immer wieder, wie man sowas denn realistisch zeichnet. Ja? Das Realistische spielt erstmal gar nicht so eine Rolle. Wichtig ist, dass du die Grundform hast und dann fällt dir auch alles leichter. Ja? Dann weißt du auch, dass die Schrift hier beispielsweise größer ist als hier hinten. Ja, warum? Weil die Schachtel hier vorne größer ist als hier hinten. Siehst du das? Ja. Auch wenn es jetzt nicht ganz so winklig hier ist, weißt, was ich meine. Ja. Wichtig ist, das System zu verstehen und nicht so zu weit abzuweichen. Ja. Es geht hier nicht darum, komm, zeichne mal die Streichholzschachtel 1:1 ab. Das können Produktdesigner machen, das wollen wir auf keinen Fall. Also, wenn dir das heute wieder gefallen hat, das Video, lass mir ein Like da, schreib in die Kommentare, was dich noch interessiert. Und wenn du richtig tief einsteigen willst, schau unter dem Video in dem Link. Dort findest du den Zugang zu meiner Akademie Schmidts Zeichenwelt, wo wir gemeinsam deine Zeichenkunst richtig weit nach vorne bringen. Also, weitere Videos findest du hier oben in der Playlist. Ich freue mich, wenn wir uns zum nächsten Video hier auf Schmidts Zeichenwelt wiedersehen.